Barmherziger Gott, wir tragen vor dich die Opfer der Flutkatastrophe. Viele stehen vor dem Nichts, Hoffnungen sind zerstört, Menschen aus ihrem Alltag und dem Leben gerissen. Wir danken dir für die große Solidarität der Mitmenschen in unserem Land. Erbarme dich aller, die von den Fluten betroffen sind. Richte auf die Verzweifelten und stärke die Helfenden. Lass die Engagierten ihrer Tatkraft nicht müde werden. Tröste die Trauernden und führe die Toten zum ewigen Leben. Schenke Kraft für den Neubeginn und sei uns nahe, denn du hast uns zugesagt, dass wir deine geliebten Kinder sind. Darauf vertrauen wir. Amen.